Heidelberg, Stadt der Dichter und Denker und Philosophen. Über diese Stadt gibt es viele Strophen, gedichtet oder anders hergerichtet. Im Sommer, im Winter, am Kachelofen. 1196 hat sie ihren Namen bekommen. Die Geschichte dieser Stadt, ihren Anfang genommen. Die Spur akademischer Kultur war gelegt, hatte begonnen. Magnetwissensdüstiger Kolonnen. Martin Luther kam in Ortsmitten mit seinen Bitten. Brachte dort mit seinen Lippen die Kirche ins Wippen. Doch lasset mich nun noch nach diesen Abschnitten und sich's nächste Kapitel hinüberschnippen. Es sei dahingestellt, gefragt, und dies ist nicht gewagt, warum dieser Ort unter anderen herausragt. Dort fahren wir fort, ein sicherer Hort, das fällt sofort ins Auge, nehmt mich beim Wort. Ethnische Vielfalt, jeder Art Gestalt, viele verschiedene Tasten, ein Akkord erschallt. Dies gibt der Stadt ihr gegenwärtiges Antlitz, ist der eigentliche Grund, warum sie so interessant ist. Mit Wehmut blick ich zurück weit auf ein schönes Stück Kindheit und eine Jugendzeit, geprägt von Offenheit. Was nützt es, wenn ich meine Gefühle verberg? Es ist nun mal so, ich bin froh, ich komm aus Heidelberg. Umschlungen von Wald, wo nur die Schlossbeleuchtung knallt. Nur Kameraschüsse einer Touristengestalt. Bringe dich dort zum Halt, wo Liebe geballt. Aus altem Gestein halt und die Angst vor Gewalt. Sich nicht eiskalt, denn dein Bewusstsein krallt. Wenn nur überall, wie hier Mentalität. Denn mit Idylle in Hülle und Fülle zusammenleben täten. Öl, Eier und Mehl bindet sich nicht durch Beten. Damit dein Teig entsteht, muss man ihn kneten. Der Duft von frischen Brötchen und Laub, das den Boden schmückt. Heidelberg ist eine Mutter, die mich an sich drückt. Ich spür die Wärme, die in dem Pflasterstein ruht. Im Gewirr der Gassen, das mich schon sehr früh einlud, mein Blut fließt bedächtig wie der Neckar durch das Tal. Züge und Wände werden hier äußerst gerne angemalt. Ich hab nur einen Koffer in diesem Ort, ich lass ihn dort. Mein Körper reist durch alle Welten, doch ich geh nie fort. Steck tief in meinen Ohren, bin in Heidelberg geboren. Bin Teil seiner Geschichte und Zeit geht hier nie verloren. Wie in Trance hört man die Toten, die hier wohnten. Wir sind die Erben der Reinkarnation, musikalisch begleitet, Minnesänger-Tradition. Ich weiß nicht, ob es jeder fühlt, ob es jeder merkt, aber ich liebe Heidelberg. Aus Ägypten hinausgeführt, aus dem Leid hat befreit, führt Heidelberg unter Regie der Chemie. Die hiesige Poesie durch den Ismus der Bedeutungslosigkeit hinaus weit in das Meer der Bekanntheit. Es wurde auch langsam Zeit, seid ihr nun alle bereit? Avantgardisten aus einer anderen Dimension, wie Sozialisten vor Ausbruch der Revolution, Infanteristen vor der Schlacht von Marathon. Zeichen sind gesetzt, schon man erntet nur Honatslohn. Doch fest umklammer ich das Mikrofon und bleib auf meinem Kurs, erinnere mich an da, wo ich wohne. Was nützt es, wenn ich meine Gefühle verberg? Es ist nun mal so, ich bin froh, ich komme aus Heidelberg.